Bonjour et bienvenue à la leçon 111. 111, nicht schlecht, pas mal. Imagine, tu es en France et tu cherches quelque chose, par exemple la pharmacie. Stell dir vor, du bist in Frankreich und du suchst nach irgendetwas, zum Beispiel nach einer Apotheke. Natürlich kannst du googeln, aber nicht immer ist der Akku deines Handys voll. Nicht immer weiß Google Bescheid, zum Glück. Und es kann auch sein, dass du zum Beispiel deine frisch erworbenen Deutschkenntnisse anwenden möchtest. Also fragst du jemanden. Das Verb suchen heißt chercher. Es hat eine Ähnlichkeit mit dem Englischen to search, also chercher. Und ich suche heißt je cherche. Ah ja, bevor ich es vergesse, ich bin der Jean-Philippe Devise, der sich sehr freut, wenn du seinen Kanal abonnierst, zumal es für dich kostenlos ist. Und es ist auch gut für mich, weil der Algorithmus von YouTube glaubt schon, dass ich im Begriff bin, berühmt zu werden und wird dazu tendieren, meine Videos anderen Leuten anzubieten. Und am Ende in 20 Jahren werde ich Geld damit verdienen. So. Ja, also ich freue mich sehr, wenn du meinen Kanal abonnierst, zumal es kostenlos ist. Ich freue mich auch sehr, wenn du meine Videos teilst, aus dem gleichen Grund wie früher. Und wenn du kommentierst auch. Und wenn du Fragen hast, zögere nicht, ich mag Fragen. Und übrigens, ich habe auch Produkte, um Französisch zu lernen oder zu lesen. Die stehen in der Beschreibung. So, zurück zum Thema Suchen. Je cherche la pharmacie. Ich suche die Apotheke. Aber du kannst auch vieles suchen, nicht nur die Apotheke. Du kannst zum Beispiel nach einem Arzt fragen. Bonjour, je cherche un médecin. Bisschen tragisch. Weniger tragisch. Bonjour, je cherche la poste, s'il vous plaît. Das verstehst du. Je cherche la poste. Je cherche le club de tennis. Je cherche le restaurant chez Odette. Also chez bei Odette, so. Viele Restaurants heißen bei bla bla, chez Odette, chez Robert, chez etc. Je cherche un supermarché ouvert. Un supermarché, ein Supermarkt, ouvert, geöffnet. Je cherche le marché, ich suche den Markt. Je cherche un hôtel, ein Hotel, klar. Je cherche l'hôpital. Je cherche un distributeur de billets, ein Verteiler von Banknoten, also ein Geldautomat. Je cherche la rue Clemenceau, s'il vous plaît. Überall, ich habe das nicht erwähnt, aber das ist selbstverständlich überall, s'il vous plaît am Ende. Je cherche la rue du 4 Septembre. In fast allen Städten oder Dörfern in Frankreich gibt es une rue du Général de Gaulle, klar, und une rue du 4 Septembre. Le 4 Septembre 1870, am 4. September 1870 hat man, c'est le jour de la proclamation de la Troisième République. Ich habe dich ein bisschen gebildet so nebenbei. So, je cherche, ja, was gibt es noch zu? Je cherche un garage Peugeot, wenn du ein Peugeot fährst. Je cherche un garage Peugeot. Wenn du ein Renault fährst, je cherche un garage Renault. Alternativ kannst du von einem Concessionnaire, un concessionnaire Peugeot, un concessionnaire Renault. Und die Antworten könnten wie folgt klingen. Oui, en face de l'église, gegenüber der Kirche, en face de l'église. Und was auch sehr gut funktioniert und was du dir als Deutscher sehr schnell, sehr leicht merken kannst, ist vis-à-vis de l'église. Manche Franzosen in Südfrankreich zum Beispiel sagen sie nicht vis-à-vis de l'église, die sagen vis-à-vis l'église. Es ist zwar falsch, aber es geht auch. Vis-à-vis de l'église. Oder ja, vis-à-vis de la gare. Ne?
gegenüber des Bahnhofes, vis-à-vis de la gare, vis-à-vis de la mairie oder en face de la mairie, gegenüber des Rathauses, en face de la piscine oder vis-à-vis de la piscine, gegenüber des Schwimmbades. Jetzt sagst du, excusez-moi, je cherche l'aéroport, ich suche den Flughafen. Und dann kann man dir antworten, oh, prenez la direction de Mulhouse, c'est indiqué. Nehmen Sie die Richtung Mulhouse, Mühlhausen. C'est indiqué, es ist ausgeschildert. C'est indiqué wirst du in Frankreich sehr oft hören, wenn du nach etwas suchst. C'est indiqué, es ist ausgeschildert. Und zum Schluss ein Bonbon. Ich habe vorhin den General de Gaulle, la Rue oder l'Avenue oder la Place du General de Gaulle erwähnt. Er war ein sehr witziger Mann. Er sagte zum Beispiel, des chercheurs qui cherchent, on en trouve. Des chercheurs qui trouvent, on en cherche. Also das heißt so viel wie Forscher, die forschen, findet man. Forscher, die finden, sucht man. Allez, à la prochaine fois.